Mit diesem Selfie schreibt Nationalspieler Thomas Müller via Facebook Ich freue mich sehr, euch mitteilen zu dürfen, dass ich weitere fünf Jahre beim FC Bayern München bleiben werde. Hier ist meine Heimat, hier ist mein Verein. Über 70.000 Fans sehen das genauso. Glückwunsch! Mesut Özil postet dieses Gruppenbild von sich und seinen Teamkollegen am Strand von Brasilien an seine über eine Million Instagram-Follower. Auch Jérôme Boateng instagrammt sich zuerst barfuß am Strand der Atlantikküste und dann mit seinem Freund Lukas Podolski unter blauem Himmel. Torwart Ron-Robert Zieler Facebook dieses Bild zusammen mit Sami Khedira und Julian Draxler. Auf dem Weg zur Segeltour mit dem Extremsportler und Abenteuersegler Mike Horn, wie er schreibt. Auch Per Mertesacker postet Bilder der Segeltour mit Mike Horn. Ein Fan fragt verwundert zu diesem Selfie mit Sami Khedira kann nicht schwimmen. Tatsächlich ist er der Einzige mit einer Schwimmweste an Bord. Auch Profikicker haben eben ihre sportlichen Grenzen. Und zum Ausklang nach einem eindrucksvollen Tag wurde schließlich schön entspannt. In geselliger Runde gab es eine Massage für Mario Götze und eine Tasse Kaffee für Bastian Schweinsteiger, wie Lukas Podolski auf Instagram zeigt. Sehr schön und damit bis zum nächsten Update.